Hallo liebe Golffreunde, der Landepunkt beim Chippen ist das einzige, was ihr beeinflussen könnt. Wie der Ball rollt, das hängt von so vielen Faktoren ab, wie das Grün beschaffen ist, wo ihr trefft, ob da ein Stein in der Mitte ist oder sonst was in der Richtung. Daher, der Landepunkt ist das einzige, was ihr beeinflussen könnt und das solltet ihr auch trainieren, um die richtige Längenkontrolle dann auf dem Platz parat zu haben. Mein Name ist Fabian Steele, ich arbeite in der Gregor Tilch Golfakademie im Berliner Golfclub Stolperheide und wir schauen uns mal an, ich habe heute eine Situation ausgesucht, wir haben etwa einen 15 Meter Chip und bei diesem Chip möchte ich jetzt als allererstes mal den Landepunkt aussuchen, den markiere ich mir mit einem Reifen und vielleicht noch einem Stick, damit ihr das besser seht und ich habe jetzt hier einen 56 Grad Wedge und ich möchte in etwa, ja, weil es ein bisschen bergauf geht, den Ball ein bisschen länger landen lassen, so ein kleines Stückchen hier vorne. Zack. Dann steckt ihr das mal ab und dann probiert ihr mit den nächsten paar Schlägen erstmal, ob euer Landepunkt denn richtig sein könnte. Schauen mal, probieren mal aus, den hier zu treffen. Der war jetzt ganz kleines Stückchen hinter dem Kreis, entsprechend rollt der Ball auch ein Stückchen zu lang. Er könnte also schon ganz gut passen. Versuchen wir mal noch den Kreis zu treffen. Auch der war jetzt ein Stückchen hinter dem Kreis, auch wieder etwas zu lang. Einen dritten Versuch gebe ich mir mal noch. Der hat jetzt getroffen und der Ball liegt auch ziemlich nahe, 15 cm etwa vor der Fahne. Wunderbar. Diese Übung ist also günstig dafür, dass ihr euch den Landepunkt aussuchen könnt und dass ihr auf dem Platz den richtigen Landepunkt überhaupt findet. Übt das ruhig auf eurem Chippinggrün und B natürlich für die Längenkontrolle, für die Dosierung, damit ihr dann diesen Landepunkt, den ihr euch ausgesucht habt, auf dem Platz auch trefft. Viel Spaß beim Üben. Wenn euch der Tipp gefallen hat, abonniert uns hier oben. Bis bald.